Erst gehn mer noch zu Ian. Mal schauen, was der sagt. Für Gomez. Ich habe das Nest gefunden. Dann kehrt jetzt hier endlich wieder Ruhe ein. Nichts für ungut. Gute Arbeit, Kleiner. Hier, nimm diese Kiste Bier für deine Mühen. Ich schau mich mal um. Mach keinen Ärger. Heiltränke wären mer fast lieber gewesen. Aber okay. So, wo geht's aus? Da auf. Wie is denn da hochgegangen? Ach so, genau, über die Leiter. So, können wir denen noch was erzählen? Hey, gute Arbeit, das mit den Crawlern. Damit hast du dir deine Aufnahme bei den Gardisten verdient. Geh doch mal zum alten Lager und sprich mit Thorus darüber. Wir sehen uns. So, speichern. So, wen haben wir denn da? Die Templer. Hi. Wohin soll's denn gehen? Wir bringen das Sekret der Minecrawler, das unsere Brüder in der alten Mine gewinnen, zu Cor Kalom. Einmal täglich gehen wir zur alten Mine, um es abzuholen. Was ist das für ein Sekret? Wir gewinnen es aus den Zangen der Minecrawler. Wenn man weiß, wie, kann man sie herausnehmen, ohne dass das Sekret verloren geht. Wofür braucht Cor Kalom das Sekret? Soweit ich weiß, gewinnt er daraus ein Elixier, das die magische Kraft eines Novizen steigert. Seit wir uns auf die große Anrufung vorbereiten, kann er gar nicht genug von dem Zeug bekommen. Mit Hilfe des Elixiers will er die Novizen auf den großen Tag vorbereiten. Okay. Habt ihr schon genug Elixier für die große Anrufung des Schläfers? Nein. Wir müssen noch eine Menge sammeln. In der alten Mine sind unsere Minecrawler-Jagdtrupps Tag und Nacht im Einsatz. Ja, aber wir haben das Nest gefunden. Kannst du mir sagen, wie ich an das Sekret eines Minecrawlers herankomme? Klar. Nachdem du das Vieh getötet hast, packst du es an den Beißzangen und reißt sie gerade heraus. Dann kommt die Sekretdrüse mit raus, ohne zu zerreißen. Okay, jetzt haben wir gelernt, wie man die Minecrawler-Zangen entfernen kann. So, jetzt wollen wir zurück erst einmal ins alte Lager. Vielleicht werden wir ja schon befördert zum Gardisten. Oder san wir schun Gardist? Ne, Schatten san wir. So. Fackel brauchen wir nimmer. So, die Hirn san aa noch do. Es wär eigentlich mal wieder an der Zeit, irgendwie Unruhe zu stiften. Unter den anderen. Hey, gut, dass du da bist. Thorus will dich sprechen. Was will er denn? Das wird er dir schon selber sagen. Unter den anderen Charakteren. Ich glaube kaum, dass ich daran. Wo haben wir Thorus? War doch klar, dass das Ärger gibt. Der is natürlich wieder net do. Schauen wir mal, ob wir ihn herinnfinden. Erzbrocken. Ach, und dann gibt's noch mehr Erzbrocken. So, was haben wir denn da? Für Gomez. Halt, wir könnten fragen, wo Thorus is. Für Gomez. Aber sicher, so, wo finde ich? Wo finde ich Thorus? Er steht für gewöhnlich am Eingang zur Burg. Ach, hätt ma jetzt grad net gedacht. Tagsüber ja, nachts net. Was haben wir denn da? Können wir da eine, das is Erzbrocken. Können wir die Tür knacken oder net? Anscheinend. Oder? Können wir net. So, was haben wir da? Nix. Tja, Thorus. Wo treibt der nachts rum? Nachts treibt sich irgendwie überhaupt keiner rum, also ist ziemlich ausgestorben da. Vielleicht können wir uns irgendwo schlafen legen. Da haben wir jemanden. Wen haben wir denn da? Du bist doch der Typ, den ich getauft habe. Was willst du? Noch mehr Schläge? Ich bin gekommen, um dir dein großes Maul zu stopfen. Ja, dann komm mal her, Bürschchen. Na super. Wo ist er? Was macht er denn? Schon gut, schon gut. Schon gut, schon gut. Oh. Klappt nicht. Auf jeden Fall ist es Bullet.